Stadtwerke-Geschäftsführerin Claudia Budig, FCC-Geschäftsführer Patrick Widera und Dominik Hoffesommer, Leiter, Sponsoring und Vertrieb Fußball bei L5, verkündeten bereits am vergangenen Donnerstag die Fortsetzung der Zusammenarbeit. Auch in der kommenden Saison wird sich der Energieversorger beim FCC engagieren. Da bereits ein neuer Trikotsponsor gefunden wurde, wird das Logo der Stadtwerke künftig den Rücken der Spieler zieren. Zum Eröffnungsspiel gegen Sampdoria Genua wird es aber ein besonderes Trikot mit dem Stadtwerke-Logo auf der Brust geben. Die Stadtwerke Jena sind seit über 25 Jahren als Sponsor aktiv und gehören damit zu den langjährigsten Partnern des FC Kaisers Jena.